überlebt. Das es nicht gibt. Du könntest zu 10 Blumen aus dem Hab ich die net? Hab ich doch safe. Lol. 10 Minuten net da und dann scheißt du, da is sie voll oder was? Ja, wo denn? Wow. Lol, da is ein Ding im Beerenbusch gewachsen. So. Oh, der schaut eigentlich gar net so scheiße aus, ne? Oh, Jesus. Stufe zu erhöhen, ja, super, Alter. Ja, hallo. Oh, immer schon ziemlich viel jetzt halt, ne? Dann lass ma einfach mal so, ey, was soll ich denn bei dem Ding ändern? Warte, haben wir nur? Ich glaub schon. Was denn? Wo is der denn überhaupt? Ah, da. Wow. Dann nemm ich nur Up-Level. Den krieg ich noch hin, glaub ich. Den krieg ich noch en Stor. Mit der noch. Noch en Stor. Perfekto. So, da. Gut, den haben wir, den haben wir, den haben wir. Die scheißen da überall jetzt grad hin. Immer schon wieder irgendwo oben im Eck, Alter. Eins müsst halt noch irgendwo rumliegen. Oh, Verschmutzung. Ich seh das. Das ist tödliche Mahlzeit. Ja, da, das bringt mir nicht viel. Warte mal kurz. Ich muss eh Beeren ernten, nachdem wir. Schön die Beeren pflücken, schön die Beeren pflücken. Müssen wir jetzt noch mal schauen, wer da das da macht. Was ist denn mit dir? Ah, ne. Okay. Meine Phrasen, Alter. Gut. Das ist einfach Nacht, Alter. Nacht, Nacht, Nacht. So. Okay. Aber wir haben die doch. penne schun widder irgendwo. So. Also. Des kenne mer freischalten. Dann. Los freischalten. Missionare. Do jetzt Missionar freischalten. Müsste mer eh noch mindestens zwo Sachen dann freischalten. Ich frag mich grad, haben mer des noch, gell? Ja. Hingabe. So, ja. Mir haben Nuren doch. Auf was? Was haben mir Nuren? Crazy. Und jetzt Farm erstellen, ne? Haben mer also gesagt. Mit dem mer schnell mal alles segnen. Bist du zwar immer noch net aufgestiegen? Ei Gott, ey. Ach, jetzt auf einmal, oder was? Jetzt auf einmal. Haben mer noch Baron? Bam. Okay, ich glaub, dass mer alle jetzt gesegnet haben. Du Brettere, bekenne mich zu deinem Kult, ich werde deinen Lehren treu folgen. Wer bist du überhaupt? Schon wieder so, meine Fresse, Alter. Was ist denn los mit euch? Dass ihr alle so scheiß Dinger habt. Zuerst mal so mega gute gehabt. Da anbeten. So. Dem erstmal Predigt. Dann leg ich mal des. Oh, drei da noch, Bro. Corona, Corona, Babone. Ah ja, stimmt. Den Finger in den Mund zu drehen, um mein Herz zu halten. Chips zum ersten Mal auf dem Kreuz. Ja, ich bin das so Anhängeropferer, ne? Ja, okay, mir haben das irgendwann sowieso alles, ne? Oh, das is das, wo mer das, das hab ich vorher mal irgendwo gesehen. Was is das? Das is, glaub ich, das Geilste. Oh, das is natürlich aa, Jesus Christ, mega gut. Ja, zumindest krankes Herz. Oh. Das is, glaub ich, eins der besten Sachen. Du hast eine neue Krone für dich freigeschaltet. Du beginnst mit kranken Herz. Kranke Herzen fügen geringeren Schaden zu, wenn du getroffen wirst. Corona. Das hätte mer gestern, glaub ich, noch machen müssen. Also, ja. Perfekt. Der gläubig, jetzt muss man schneller Hingabe. Fleißig an das Arbeiten. Oh. Arbeitstempo, viel wichtiger. Bleib immer so. Ich glaub, okay. Perfekt. So. Ah, danke. Oh, da is jemand. Is jemand up Level. Was hammer nur? Hast du irgendein Problem? Aha. Aha. Aha, aha, aha. Hä? Ja, was tust denn du da? Was is des nochmal? Okay, die losst mer wirklich net nimmer, gell? Jetzt schauen mer dann nochmal zum Ding uff, ja? Ah, Bärenwald, Zeit, da waren mer. Loyalität. Oh. Miese Mischmahlzeit. Hä? Vier. Wie viel hammer jetzt überhaupt? Acht hier wieder. So. Gut, dann tät ich mal sagen, wir schauen uns dann noch zum Rathaus nochmal uff, ja. Aber ich werd mit dem erst noch beten. Beten is, glaub ich, zuerst mal noch wichtiger. Hey, was? Was is das komisch da? Okay. Machen wir einfach so. Also. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Völlig wurscht, wie mer das tragt, is einfach bloß, wie's mer ausschauenmäßig mache. Dann en Missionar, den tät ich jetzt mal sagen, indem mer da, ja. Okay. Wow. Weil das Spiel macht so Bock einfach. Es macht so Bock. Ah, ja, stimmt, ich hab meine Schlafsalbe, ich hab meine Belohnung gekriegt. Missionar, macht man den nächsten, wo man kriegen wird, der Missionar, dad ich mal sagen. Genau, da muss ich einen auswählen. Irgendwo müssten nur Fäkalien rumliegen. Seh ich grad. So. Habt ihr Synchronscheißen gemacht oder was? Entschuldigung, wollt ich eigentlich net. Und jetzt? Na ja, war das. Wieder. Cult of the Lamb is das. Was denkst du? Mega geiles Game. Soll ich dir mal sagen, wer du bist? Was is er denn? Louisiana Crispy. Da. Na, aber das is einfach gut Spiel. Aber ich weiß nicht, was der da tut. Der soll eigentlich ganz anders machen. Was tust du da eigentlich? Nein, das is falsch. So. Hoppla. Ja doch, irgendwas anderes gesammelt hast. Aber ich weiß gar nicht mehr was. Ich glaub, du hast irgendwie Stor oder so gesammelt. Es macht so Bock, das Spiel. Zeig dir gleich, um was da eigentlich geht. Das is Ende so nebenbei einfach. Oder so, du baffst dich da mehr oder weniger nebenbei so her. Eigentlich geht's ender um das. Oh, das is e Spinn. Das is net do, ne? Do, schau her. Die Winde des Wandels wehen, spürst du es nicht? Um uns herum knarrt und dreht sich die Welt. Früher verharrte sie unbeweglich. Unbewegte Jahrhunderte setzten Rost an. Nun ist Leshy gefallen und jetzt beginnen die Bewohner dieses Landes ihren Kampf um Macht von neuem. Du wirst sie dieses Mal nicht so leicht loswerden. Aha. Ja, net stärker. Interessant. Oh, was is denn das? Oh, Panzerhandschuhe des Sturms. Geil. What? Lol. Das is immer geil. Bam, bam, bam. Das Schwert ist einfach, das Waffe ist einfach scheiße. Mehr Schwert. Tarokare. Die Karte wird aufgedeckt. Toll. Was soll mir das bringen jetzt? Oh, lol. Oh, mein Bett ist zusammengestürzt. Welch schlimmes Ding. Tarokare. Okay, bessere Kisten. Bam, bam. So. Leben war was. Oh, was ist dies wieder? Ei, ei, ei. Was ist denn dies jetzt? Lass mich mal was zuschauen. Was ist das? Oh, jetzt hab ich Gold gekriegt, ne? Geil. So, was ist jetzt das? Ah, Kartenset ist das. Okay, von Gegnern. Nicht schlecht. Okay. Kämpfen oder kämpfen, kämpfen. Ich frag mich jetzt, was da jetzt kommt. Den gibt's ja gar nicht mehr. Oh. Was ist das? Ah, ich kann da jetzt en Boss nochmal machen, oder wie? Ich kann da en Boss nochmal machen. Hä, why? Warum sollt ma das machen, wegen? Mein Gott, Alter. Mach ma den Boss nochmal. Ich will bloß wissen, was es bringt, ey. Hey. Hoppala. Geht doch. Ah, ey, die ganze Scheiße, noch emol für was? Lol. Was hab ich da jetzt noch gekriegt? Chameleon Bead. Toll. Irgendwas, was Sinn macht? Nein. Okay. Will da überhaupt net hie. 170 Münzen, Alter. Ich wollt eigentlich da mein easy cheesy Ding machen. Ja, gleich weg, gefegt wie sonst, ey. Ja, wenn du deine kurze kannst, wirst du eine Truhe finden, darin kannst du auch darbringen, die ich in meiner unermesslichen Güte zu Münzen umwandeln werde. Dass du den Kult stärken kannst. Keine Angst, mit der Zeit wird der Wert wieder steigen. Bla bla. Okay, dann kriegen wir so Kisten, wo wir irgendwie Opfergaben einnähmen können. Okidoki, ich bin eigentlich eingegangen wegen den scheiß Blämen. Okay, da ist eine Kiste. Schon wieder voll. Sind die schon wieder fast voll, oder was? Besser als wie nix. So. Predigen. Vampirwaffen. Brauchst du sowieso nur. Okay. Wieder nur mit 10. Corona. Dioptrien. Arbeiten und lieben. Jetzt wieder ein Anhänger um seine, ach, das ist das, okay. Das ist ein Segen. Spricht einen Anhänger ein, um seine Reichweite. Okay, mache mer einfach das. 10 % is einfach. 10 %, dann 10 %. Schaut's mit Rituale aus? Wie war das für einen Tempel, in dem du den Geist Was genau passiert da jetzt? Plus 20 % Erfahrung kriegt jeder. Jo, Alter. Dann geh her da. Ups. War vielleicht e bissel unbeabsichtigt. Killt der den einfach. Aber vor allem hat der, glaub ich, Ding. Hat Ketten dran gehabt. Ich hab jetzt nicht zufällig wieder, oder? Nope. Fuck. Verdammt. So, da. Pim, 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 pim. Das versteh ich sowieso nicht. Ich hab da die Blämen. Aber ich darf se nicht pflanzen. Da darf ich's nicht pflücken. Das macht so gar keinen Sinn einfach. Ich hoff, dass man irgendwann noch freischalten kann, dass die das selber ernten, weil das ist halt einfach echt saudumm. Richtig dumm ist das. Kannst einen Dämon von einem Anhänger bis zugreifen lassen, damit diese Dinger dann nicht. Okay, ja, brauchen wir jetzt nicht unbedingt. So. Göttliche Inspiration. Etwa Statue. Was ist das da? Da, oh mein Gott, ab da können sie es dann machen. Oh Jesus, müssen wir drei Dinger aufstellen. Na, hallo. Hab ich eigentlich alle gesegnet? Ah, nein. Jetzt ist ja das. Stimmt ja. Ei, ei, ei. Das ist so geil, wie der so bös schaut und dann instant wieder so: Ich bin wieder ein feines Lamm. Ich tät jetzt gern, solang wir nicht bei der Stufe 4 sind, tät ich am liebsten einfach mal sagen, mit dem in Richtung Klo da, also Toilettendings da machen. So Reinigung und so. Weil das hält halt schon übel auf. Das is, glaab ich, auf der annern Seit do irgendwo. Do is das. Wo is die Unterkunft? Und dann, jetzt schalten wir das eh frei. Ah, stimmt, dann müssen wir erst das machen, gell. Weihe Ressourcen zu. Okay. Interessant. Was kann jetzt? Okay, Unterkunft. Jo, wir müssen jetzt eh erstmal wieder auf Light Farming gehen. Oder hab ich die schon? Gut, jetzt müssen wir alle haben, glaub ich, zumindestens. Ich glaub zumindestens. So, dann schauen wir nochmal in Düsterholz rein. Hallo, es steht da schon der Händler herin. Was ist denn mit dir los? Ja, ich kann leckere Kriecher in der Nähe riechen. Ich bleib, wo ich bin. Es gibt genug für dich und auch genug für mich. Gib. Wollt doch bloß kurz zu dem Ding nochmal. Chill Metre. Und das Crispy der Zweite, ist mir egal. Obwohl, na, das macht ja keinen Spaß. Lasst ma einfach so. Dieses Anhänger sofort 10 Glauben. Oh, nice. Das ist natürlich super duper. Ah. Gut. Perfekt, wenn jetzt voll ist, dann hab ich wieder eine Verbesserung. Schauen wir, dass wir nochmal ins Düsterholz rauskommen. Das hab ich gar nicht realisiert vorher. Crazy. Hoffentlich kriegen wir jetzt ein bessere Waffen. Oh, ja. Ja. Oder Tarotkarten. Aber höchstwahrscheinlich die Hasenpfoten da. Oh, hat die doppelte Lebensenergie beim Heilen. Natürlich sehr nice. Hey, nummer e Kart. Hey, was hab ich für Luck jetzt grad? Schon gar nicht viel jetzt noch. Bessere Truhen, net schlecht. Mit schun drei Karten. Gibt's eigentlich e Maximum, wie viel Karten das ma haben kann? Ich lieb Axt einfach. Macht so Bock zum Spielen mit der Axt. Is einfach wie wennst mit einer Zweihandwaffe in Elden Ring oder so spielst. Deswegen erhöht sich. Oh, Bewegungstempo. Schaut nach Goldfight aus. Rattauch. So, und dann meine Liebe nahm mein Herz mit auf die See hinaus. Da wird noch immer sein, und meine mit auf die Meer. Zeit mich auf deine Suche, ein Herz, das einst in meiner Brust schlug. Ja, wo do überall Herzen rum, Mann. Lol, Alter. Der für kranke Bastard, Alter. Alter. Ah, do bei de Münzen, aber nee, danke. Ah, okay, jetzt bin ich so. Ah, okay. Ich verstehe. Also, wenn wir jetzt halt die Statuen zerstören, dann können wir, oh, das ist aber fein, ne? Können wir zum Dings. Aber der hat nix Gescheites, verdammt. Leider ist das andere geiler. Blättrige Laterne, ein überwachsener Laternenständer. Deko haben wir schon richtig viel. Ey, ich muss mal zurück, aber. Nee. Die Axt ist einfach geiler. Die Axt ist einfach. Tarot Karte. Jetzt weiß ich nicht mehr, was war. Cool. Ja, toll, zweimal mehr Eifer. Auf geht's, schmaff geht's. Nein, ich bin tot. Ei, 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 ei. Ja, das kennen mer schon. Kennen mer schon. Was jetzt is da eigentlich? Erstmal das. Hey, wir brauchen unbedingt das und das mehr auf alle Fälle. Dann ja, doch. Ah, gleich aufgestiegen, Alter. Boah, hier dann schon wieder, Mann. Ich komm einfach nicht drauf runter. Ich hab viel zu viel davon. Bis jetzt ist nicht alle arbeiten. Ich muss das bloß alle 2 Tage machen, ne, aber ich kann's jeden Tag machen. Dem her. Oh, schau her. Die kann ich hier jetzt, ja. Das dauert ein. Super. Du hast recht. Oh, schon wieder einer aufgestiegen. Gleich schon wieder ein Stor. Was soll ich mit so viel Storen haben? Ei, ei. So, bist du auch schon? Na, du noch nicht. Du warst es, der wo noch nicht ist. Also geh her. Okay. Alles voll. Alles mal sammeln. Hunger is halt so e Sach. Wir haben jetzt halt 8. Das wollt ich gar net. Oh, ja. Predigt. Gebt mir euren Glauben. Drei neue Flüche. So, jetzt kriegen wir das nächste halbe Herz dann. Alter. Das macht echt viel aus, dass man Ding macht. Das hätt ich erst gar net gedacht, dass das. Führe in deinen Tempel ein Ritual durch, um deine Fasten auszuführen. Deine Anhänger werden 3 Tage lang nicht essen oder hungrig sein. Gestalte das Fest, ein großes Fest mit deinen Anhängern. Fasten, Alter. Ganz klar. So. Ab ins Bett mit euch. Das Farming. Da schlafen. Dann tun wir das da so her. Ah, zu wenig Gold, gell? Gut, bauen, bauen, bauen. Da war ja mal, dass das so fesselnd ist, das Spiel. Dunk, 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 dunk. So, da. Tick, tick, tuck. Was? Und möchtest du das Kot essen? Warum möchtest du das? Warum? Was ist das eigentlich? Du kannst mich. Naja, sich wieder ein. Oh, lol. Ja, Leute, Pisse, Alter. Blöd muss ma sei, gell? Gott, Alter. Idiot. Mir müssen unbedingt Stufe 4 vom Ding erreichen. Weil das kann so net weitergehen. Das is echt belastend, wie viel der da Ding dut. Weil wenn der jetzt sagt, wenn ma sagt, die können aa das alles ernten, dann hab ich ja gar keine Arbeit mehr damit. Dann muss ich das net jetzt mal ernten und jetzt mal da und das und klick und klack. Oh, schon wieder Levelaufstieg. Hey, du kannst eigentlich ja die ganze Zeit nur in dem scheiß Ding Kultdorf bleiben und deine Leit da. Du musst net mehr ausgehen. Jesus. Nee, auch schon wieder eins. Oh ja, bitte. Toilettenhäuschen, Alter. Bitte. Oh na, da braucht ma den Ding. Okay, da braucht ma das, da braucht ma Gold. Fortgeschrittene Bauten benötigen geweihte Ressourcen. Geweihte Ressourcen setzen sich aus Basisressourcen zusammen. Schalte die davon frei und bauen sie, um Ressourcen frei weihen zu können. Gibst du in der Raffinerie eine entsprechende Bestellung, kommt automatisch ein Anhänger, der eine Ressource weist. Bauen. Rekrutiere hungernde Anhänger. Ah, doch, kann ma das machen, ja. Okay. Da kann ma ja so gut mitmachen. Ah, mehr drei. Kopfprofil hat Erkrankung. Ignoriert und abweichen. Das is nice. Das is nice. Oh, das is jetzt aber unpraktisch. So, ja, wir müssen nur Bett bauen. So, oaner. Wie hat der nochmal gekosten? Hä? Da. Wer ist jetzt der Zynische? Das ist die Frage. Wer ist der Zynische? Jetzt hab ich nicht geschaut. Titular. Hopp mit dir. Wie viel brauchen wir für die Kacke da? Fünfe. Ei, ei, ei. Was ist mit dir los? Hast keine Angst mehr, oder was? Schön, schön, schön. Und wieder ein Stein. Die kimmen von denen drei Stoaner weg. Die haben aber drei doch gar nichts mehr da bei denen. So, was hast du? Ah, das ist der mit die Dings, gell? Ja, genau. Bam, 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 bam. Das Düngerheisel brauchen wir unbedingt. Jetzt erst bloß, wenn wir mehr Kloheisel haben, hey. Schaut aber schon ganz gut aus, gell? Hat schon wieder irgendwo hingekackt. Hey, mich doch veräppeln. Grad weggemacht. Ach, kommt schon, Leute, ihr möchtet mich doch echt veräppeln. Ihr möchtet mich doch echt veräppeln manchmal. Das ist ja nice. Das bissel doof. Ah, aber wieso kann ich das nicht machen? Das versteh ich nicht so ganz.